Okay, Rock'n'Roll. One Take Wonder, Mr. Deluxe da. Morgen kommt das Album raus. Bam. Frische Eis, ein gottverdammter Fisch, der noch am Haken hängt. Niemand, der meinen Namen nicht kennt und dies für meine Damen und Herren. Nicht der beste Rapper, bloß der beste Homo Sapien. Immer noch bescheiden, so wie ihr mich schon seit Jahren kennt. Meine Hip-Hop-Renaissance, Keller-Songs, bin in Trance. Keiner außer mir hat auf den Gewinn eine Chance. Ich bin le grand, c'est bon, deluxe, oui, Rapper, erscheint Franzose. Ihr seid bloß einfallslose Poser mit nur einer Pose. Und mein Flow ist zweifelsohne, rund wie so eine scheiß Melone. Das waren erst paar Zeilen, du denkst geil, Strophe wartet ab, ich starte grad, steige mich dem Part für Part. Dies ist kein Song, dies ist sehr wie ein Attentat. Ich hab's gesagt, war schon da, was auch immer das Wort ist, was auch immer der Ort ist. Ich bin Z-U-R-U-C-K, seh mal, dass ich's zurück. Man, hast du Glück, dass ich's dir erzählt hab später. Also komm, steig ein, mach's dir bequem, denn ich bin mit PKW da. Vor der Tür ist ein beiger Käfer mit Sitzen aus Zebra-Leder. Willkommen in meiner Welt, scheiße, die sonst kein mein Feld. Rapper wollen, dass ich ihm beim Reimen helf, statt Beine stell. Bring Hip-Hop zurück und das ist eine Drohung, kein Appell. Ich will einfach ein Rebell, der Weichen stellt. Scheiß aufs Geld, wieso? Denn wenn ich so ein schönes Klo hab und diesen Flow hab, warum sollte ich ihn verschenken? Mann, seh ich aus wie die Wohlfahrt, seh ich aus wie Sozialamt, ich mach das instrumental an. Wenn ich sage, es geht da lang, da gibt's kein Aber, kein Ben oder ein Oder. Ich strick den rosa Pullover, ich spiel ne Show in der Rosa. Ich bin ein Poser mit Prosa, Competition is zero, wie so ne Coca-Cola. Vielleicht verkauf ich bald sogar Bora auf Bora Bora. Oha, was für ein Hammer tun, Kamerun. Lach mal schon, was war das denn? Zumindest nicht das, was all die anderen tun. Bada boom, bada bing, hört mal alle zu oder hin. Anmal, was ich tu, wenn ich in diesem Zustand bin, wo alles super klingt und jedes Wort sich reimt, scheinbar von allein. Die Leute wollen immer mehr, ich bin schon dabei. Über 100 Zeilen geht es um Niveau, ist hier jeder andere Rapper weit unter mein. Ich bin die Sonne, die scheint, dies ist meine Kunstwerkstatt. Bitte komm mal rein mit Text an den Wänden, Raps ohne Ende, keine Zeit mehr, mein Talent zu verschwenden. Und bei meinem jetzigen Output lässt sich eh ein Ende nicht denken. Ich könnte gerade 3 Alben rausbringen und hätte noch 30 Tracks zu verschenken. Selbst wenn sie einen besseren Fänden, wär schwer den besser zu finden, denn keiner der anderen kann so nett wie ich lächeln und grinsen. Jetzt mal im Ernst, ich bin ne Legende und Stilikone, misshandel Mikrofone, Musik ist wie ne Droge, ich könnte niemals ohne. Wie lange diese Strophe, bis deine Ohren bluten, nicht die Samariter hole. Ratatatatat, ich bin ne verbale Maschinenpistole. Das war eine ziemlich doofe Phrase, die ich wahrscheinlich nie wiederhole. Aber davon mal ganz abgesehen, ihr habt einen Bildungsstand, den hatte ich zwischen 8 und 10. Hab in meinem Leben schon viel Scheiße gelernt. Nur ob Kiffen wirklich vergesslich macht, das weiß ich nicht mehr. Ich bin da, da wo ihr gottverdammten Neider gern wärt. Ja, ihr habt viele Songs gemacht, doch die hat keiner gehört. Und meine sind auf jedem Rechner, so wie Microsoft Word. Ich hab einen neuen Style am Start, ich nenn ihn geistig gestört. Bin einfach ein Nerd wie Pharrell, Hugo und dieser dritte Typ, dessen Namen keiner kennt, doch cool für ihn, wenn er mitverdient. Denkst, ich wäre in Salem gewesen, hab so viel Disziplin. Wer bringt sonst die Harlem zum Beben wie dieser Deluxe MC, Sam Moore? Leute sagen, da ist ja Sam Boar. Dümmste Line im Text, ich bin da wie ein Campcore. Bisschen Denksport, ich war längst dort. 100 Zeilen, ein Take, neuer Rekord. Drück auf Rekord, der Beats von mir und Vito. Und ihr seid grad voll im Film, als raucht ihr die Weed im Kino. Gib mir lieber nie so ein Mikro, denn mein Flow so Psycho-Schizo. Wie auch immer du es nennen willst, ohne Sam gibt es nicht mal Samples. Und keinen Sampler, der hieß einfach nur Player. Und wer würde ein Gerät kaufen, was Player heißt? Was soll der Scheiß? Kleiner Scherz am Rande, weil ich zu spät den Ernst erkannte. Und dies hier so ein ernstes Land ist, ihr Rapper. Habt einen schlechten Rhythmus, so wie Herzerkrankte. Backen mir ne Grünkern, Lasagne, plan meine Kommerzkampagne. Ja, ich bin hier schwer zugange, als würde ich ne Tonne wiegen. Ich hab grad einen Song geschrieben, dann ein Beat gemacht, dann ein Bild gemalt, dann einen Song geschrieben, ein Meeting gehabt, was gegessen und dann einen Song geschrieben. Und darauf reim ich bestimmt nicht ein viertes Mal Song geschrieben. Ups, leider doch, aber mit da mit dem Flow, den keiner stoppt. Und nein, DC ist kein leichter Job, aber ist mir egal, ich hab einfach Bock. So wie ein männliches Reh, ich sag nur Hände hoch und wenn ich die Hände nicht sehe, ist die Show jetzt zu Ende, ich geh. Nein, das kann ich nicht tun, das war erst Zeile 80, heißt das hier war 81, darauf reimt sich 82, darauf reimt sich und wir sind zur gleichen Zeile 83 und danach kommt 84, reimt sie nicht gut weiter, macht nichts, ich habe keine Taktik, Strategie und Schema, hä, doch bei mir sagt jeder A und bei dir sagt jeder B und ich bin besonders C, der Name fängt an mit D, E-L-U-X-E, nein Mann, das ist nicht das Alphabet, scheint als ob ich alles erklären muss und das vor Glamour. Ich bin über euren Köpfen wie
wie ein Airbus und sag nur Servus. Dies hier ist schwarz-weiß, das heißt Sammy-Zeit. Schwarz-weiß wie mein Mann Blacky-White. Und ich hoffe, dass ihr happy seid, weil ich selber so happy bin. Und genau deshalb rapp ich in, text die in die Kamera ein. Nein, es könnte kein anderer sein mit intelligenteren Reimen. Mal im Ernst, wann werdet ihr alle lernen? Ihr spielt bloß die Hallen leer. Und ich persönlich steigere mich mit jedem Tag im Kalender. Beats, Texte, Flows, ich hab von allem mehr. Und dein Lieblingsrapper wirkt neben mir wie ein totaler Loser. Ich verbieg die Worte, nenn das hier lyrisches Kamasutra und fick deine Star-Producer. Ich hatte einen Traum, nenn mich Martin Luther. Aber hab den Traum vergessen, war wohl zu starkes Bruder. Aber der Papa Sudra klopft mir selber auf die Schulter. Du betrittst das Haus des Sultans, wo ich die Hits auf dem Pult hab. Peißer Shit, draußen Nullgard, vielleicht kauf ich mir ein Haus in Bulgarien, um aus der Kälte hier zu fliehen. Sag so oft ey, Leute nennen mich ein Alien. Und das war's. One take wonder! Nice! Wir müssen es gleich mal an. Sick. Sick.